Los Campanos So geht es die Zielgerade hinunter bei gleichmäßiger Fahrt. Nylon Speed zeigt den Weg vor Siberia, Royal Music, Swan Lake, Parkour und Los Campanos. So geht es unter ihrem Beifall mittlerweile am Zielpfosten vorbei. Nylon Speed führt mit exakt einer Länge vor Siberia, vor Royal Music als drittes Pferd, dann Swan Lake vor Parkour und vor Los Campanos. So geht es mittlerweile durch den Bogen hindurch in Richtung der Gegenseite. Vorne zeigt Nylon Speed nach wie vor den Weg, führt mit anderer Starke. Vor außen galoppieren Siberia, Philipp Minarik, innen Royal Music mit Josef Boyko in dritter Position, viertes Pferd, Swan Lake unter Andreas Helfenbein in fünfter Position, Parkour mit Maxime Pescher und sechstes und letztes Pferd bleibt Los Campanos, Micky Cadetou. Das Feld ist mittlerweile in der Gegenseite unterwegs, trennt keine 5 Längen, das erste und letzte Pferd. Nylon Speed nach wie vor in Front bei gleichmäßiger Fahrt vor Siberia, vor Royal Music. Dahinter galoppiert außen Swan Lake, dann Parkour und dann Los Campanos. Ausgangs der Gegenseite ist der Bogen mittlerweile erreicht. Nylon Speed hat mittlerweile 1,5-2 Längen vor Siberia, Royal Music, Swan Lake, Parkour und Los Campanos bleibt nach wie vor am Ende. So langsam geht es in die entscheidende Phase hinein, Nylon Speed nach wie vor in Front vor Siberia, Royal Music an der Innenseite, Swan Lake, dann Parkour, der lässt sich anfassen und Los Campanos. Mit Beginn der Zielgeraden stehen sie an, die letzten 450 Meter, Nylon Speed an der Innenseite marschiert, ganz innen versucht Royal Music jetzt die Attacke zu setzen. Außen Royal Music, Nylon Speed, außen Swan Lake, Parkour macht noch Boden gut, jetzt gibt es das Duell der beiden Favoriten. Innen Royal Music, außen Nylon Speed, Royal Music an der Innenseite, Nylon Speed, aber Royal Music geht den Tick besser. Mit Josef Boiko in den Farben von Jabba Abdullah, souverän am Ende gegen Nylon Speed, Swan Lake wird dritter vor Parkour. See you next time. See you next time. See you next time.